Wow, ist das ungemütlich. Wir hätten ja auch in einer Bar saufen, aber ich tue jetzt einfach so, als würde mir nicht den Pimmel abfrieren. Hey, immerhin ist ja so voll wie in einer Sardinenbüchse, weil den kann ich der Französische machen, ohne dass ihr etwas merkt. Ich bin nur da, um einen Tag nicht allein und depressiv im Dunkeln zu hocken. Und ich bin ständig in eurer Nähe, weil ich bin ein Taschendieb und ich nehme euch fix aus. Es ist im Fall hundertmal wahrscheinlicher, dass mein Ehemann mich in meinen eigenen vier Wänden umbringt. Aber wow, bin ich froh, schützen die Abschrankungen hier vor Terrorismus. Ich freue mich schon auf den Moment, wo du in ein Verkaufsgespräch eingelullt wirst und nachher irgendwelches hässliches Salatbesteck kaufst. Ich weiss schon, was ich dir auf Weihnachten schenke. Ich habe voll vergessen, wie hässlich das Gesöff ist. Ich trinke heute trotzdem neun Stück und gebe ein halbes Vermögen um mein Erstgeborenen dafür. So spüre ich wenigstens die ganzen Ellbogen in meinem Rücken nicht mehr. Und meine Hand in deiner Tasche auch nicht. 15 Stutz Tempo. Haben Sie wirklich das Gefühl, ich will die hässliche Tasse mit heimnehmen? Ich stimme dir jetzt zu, aber nachher packe ich es gleich ein. Leute, wo ist mein Handy?